Liebes Tagebuch. Heute habe ich mir gesagt, ich sollte besser aufgeben. Nichts riskieren. Alles so lassen, wie es ist, bloß keine Probleme. Aber meine Gründe sind gar keine, es sind Ausreden. Ich verstecke mich doch nur vor der Wahrheit. Und die Wahrheit ist, ich habe Angst, Stefan. Ich habe Angst, wenn ich mir erlaube, glücklich zu sein. Und sei es auch bloß für einen winzigen Moment, dass dann die Welt zusammenbricht. Und ich weiß nicht, ob ich das überleben werde. Viel zu viel von dir verlangt. Hast du Angst? Vielleicht jubeln! Soll ich etwa lachen? Es tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Warum nur? Es tut mir leid. Warum? Es tut mir leid. Ich hab dich so geliebt, so sehr. Mehr als mich selbst. Mehr geliebt als das Leben. Du hast mir das Herz gebrochen und mir sehr wehgetan. Ich weiß, es gab bisher in meinem Leben wirklich nicht viel zu lachen. Ich war nicht glücklich. Du musst mir nichts weiter erklären. Bitte, lass mich ganz einfach in Ruhe. Naina, ich würde dir so gerne sagen, wie sehr ich dich liebe. Ich liebe dich. Ich liebe dich wirklich sehr. Ich liebe dich und wenn ich die Augen schließe, sehe ich immer nur dich, Naina. Und ich sehne mich nach dir, wenn ich die Augen öffne. Und auch wenn du gerade nicht bei mir bist, Naina, kann ich deine Nähe spüren. In jeder Sekunde, in jeder Minute, immer. Nur nach dir suchen meine Augen. Nenn es Liebe, wenn du willst. Schicksal oder Wahnsinn. Für mich macht das keinen Unterschied. Viele Menschen kennen die Liebe, doch meine Liebe ist nicht zu vergleichen, weil sie etwas Besonderes ist, weil sie dir gilt. Und niemals werde ich dich vergessen können. Aber ich will dich auch gar nicht vergessen. Du gehörst zu mir. Und ich werde dich immer lieben, bis ich sterbe und sogar noch darüber hinaus. Ja, Naina.